Nicht nur gefühlt, sondern auch geschmacklich werden wir immer besser und besser. Heute gibt es Lachs auf einem feinen Gemüsebett mit einer Geheimsoße. Fantastischer Lachs, gefangen heute Morgen von mir in Alaska, filetiert und da angebracht. Super Basis für unser Rezept. Sehr gut. Und ich mache mit lauter Zutaten, die ich nicht selber produziert habe, aber doch möglich lokal gekauft. Ein bisschen Olivenöl nehmen wir dann, Sojasauce, Honig, Ingwer, Zitrone und Peterli. Und das kommt im Ofen auf ein Gemüsebett quasi. Mit Rüebli und Frühlingszwiebel. Natürlich mit stetigen Würzen. Jetzt ist perfekt. Ja, und ja, tun wir nachher schauen, ob dein Lachs noch besser werden kann. Ich bin überzeugt davon, freue mich jetzt schon aufs Probieren. Ich wünsche euch viel Spaß beim Zuschauen und bis nachher. Bis bald. Tschüss. Ciao. Also, der Ofen habe ich programmiert schon, der Lauf, Umluft 190 Grad. Und dann vorheizen, nachher kommt der Lachs rein und kann super werden. Habe ich die Rüebli so geschnitten, so in Stängeli. Und Frühlingszwiebel habe ich so in halb Ringli geschnitten, das Zwiebelteil. Und für die Marinade habe ich das grüne Teil von der Frühlingszwiebel noch verwendet und auch sehr fein geschnitten. Ein bisschen Ingwer und Peterli. Jetzt gehen wir zu dem Fisch. Die Hautseite von dem Fisch, der ist wirklich schwer, sieht super aus. Tue ich kurz trocken abtüpfen. In die Gratinform mache ich ein bisschen Olivenöl, nicht so viel. Lachs hat ja schon genug Fett. Und dann verteilen wir hier diese Frühlingszwiebel und Rüebli und bauen wir für den Lachs so ein feines Bett. Und jetzt kommt der Start vom Tag auf diesem Bett. Wow, Lachs liegt schon im Bett. Ich mache gleich hier drauf Fischgewürz. Also bei mir, der ist richtig hoch, oder? Das darf ein bisschen mehr sein. Und dann bereiten wir hier die frische Marinade. Ich nehme da ein bisschen Honig. Der ist richtig groß, der Lachs, muss ich gut überlegen, die Menge. Sojasauce. Und da tue ich ein bisschen Honig hier schon in Sojasauce lösen. Und dann Zitrone. Fisch und Zitrone passt ja meistens. Zitronenkerne nehmen wir weg. Jetzt kommt noch der sehr fein geschnittene Ingwer hier rein. Das grüne Teil von der Frühlingszwiebel, auch möglichst fein geschnitten. Und Peterli. Rühren, machen wir noch ein bisschen Stickhauspfeffer rein und ganz ein bisschen getrocknete Zwiebel. Schön rühren, das ist wirklich wichtig, dass überall die ganzen Gewürze verteilt sind. Und jetzt, der Lachs liegt ja schon im Bett. Er wird zugedeckt mit dieser Marinade und wird noch massiert. Das ist der Luxus. Ja? Kann man auch hier auf der Seite ein bisschen Sojasauce. Die Gemüse werden das aufsaugen. Kann sogar ein bisschen lupfen und dann noch verteilen. Braucht man wirklich nicht so viel. Das kommt jetzt in den Ofen. Insgesamt war mein Lachs mit dieser Größe 25 Minuten im Ofen. Je nachdem, was für Lachs ist, wie groß, aber so sieht's aus. Es riecht fantastisch. Ich werde das auf einen Teller tun und der Stedi kommt sicher zum Probieren. Bereit für dich? Geschmack jetzt schon fantastisch, schmeckt richtig fein und ganz anders, wie ich sonst Lachs kenne. Und ich wollte probieren, komm, reden wir gar nicht so viel. Nicht so viel reden, probieren. Guten. Ein guter. Sojasauce kommt gut führen. Entschuldigung. Wir reden nicht mit vollem Maul, außer man muss unbedingt noch ein Stückchen Lachs nehmen. Eigentlich kochen wir das Rezept einfach einmal und essen dann. Ja. Es muss klappen. Das dürfen wir einmal sagen, weil wir haben da nicht dreimal das Rezept gekocht und das frisch probieren, sondern einmal und das ist auch das ganze Ziel von diesem Rezept. Das heisst, du musst es daheim genauso einfach können nachmachen. Gib uns einen Daumen nach oben, wenn du willst, einen Daumen nach unten. Aber nur, wenn es nicht geschmeckt hat, dann musst du es nachgekocht haben. Und ganz einfach, bis nächstes Mal. Ich will jetzt den Lachs geniessen. Bye, Vielen bye. Dank. Ciao, ciao. Hey, mega. Ist gut, Wirklich gell? gut. Wirklich gut.